E-Pianos im Vergleich. Dabei geht es vor allem um Einsteigerpianos. Und wir schauen uns hier die beiden Portable Pianos B2 von Korg und das DP28 an. Für knapp 400 € sind die sehr, sehr ähnlich im Preis, recht günstig sogar. Und viele haben eben gefragt über unseren YouTube-Kanal, welches soll ich mir eigentlich kaufen? Und die Frage ist natürlich verständlich. Beide sehen sehr, sehr ähnlich aus. Und ja, Yasin, wir haben beide eigentlich einzeln schon mal getestet. Und ich bin jetzt sehr gespannt, wie die im Vergleich ausfallen. Du hast das B2 bei dir. Genau. Und ich habe hier das DP28. Und wir schauen mal. Ja, ich glaube, das DP ist etwas neuer vom Erscheinungsdatum. Und ja, man merkt natürlich hier wurde auf die Basisfunktion beschränkt. Fängt schon mal an, dass wir hier keinen Kopfhörerausgang haben, keinen separaten, sondern hinten wirklich nur einen Mini-Klinke-Ausgang und auch keinen großen Klinke, Mono- oder Stereo-Output. Also hier hat man geschaut, dass wirklich die Mindeststandards erfüllt sind. Das sollte man sich auch noch mal genau angucken, dass man da zu Hause keine böse Überraschung erlebt. Aber ansonsten, ja. Ja klar, technisch gesehen gibt es ja Parallelen. Also erstmal haben wir ja in beiden Instrumenten Hammermechanik, Tastatur. Und das ist ja erstmal für ein Anfängerpiano Grundvoraussetzung. So, also was ist bei der Hammermechanik, was würdest du da anmerken? Also das ist ja für Anfänger wirklich wichtig. Also die Tastatur, ich habe es jetzt ein bisschen ausgiebiger gespielt. Am Anfang hat man den Eindruck, dass sie ein bisschen schwerfällig ist. Dieser Eindruck bestätigt sich auch im weiteren Verlauf. Trotzdem ist, wenn man öfter und länger spielt, ist es dann, man gewöhnt sich dran und die Hammermechanik ist hier, sage ich mal, sehr, die Gewichtung ist relativ stark für, sage ich mal, so eine Preisklasse. Da muss man sich dran gewöhnen. Das ist ein bisschen, finde ich, etwas schwerfällig, also die zieht etwas nach, aber dennoch ist es nicht unangenehmes Spielgefühl. Also ja, also hier ist das. Das spielt sich eigentlich recht leicht, obwohl auch trotzdem hat man so einen schönen Widerstand. Das ist natürlich, man merkt, das ist eine Einsteigertastatur, aber trotzdem, also ich finde es ganz schön, dass sie so ein gewisses Gegengewicht bietet, hier beim DP28, aber sie spielt sich trotzdem leicht. Das ist ganz angenehm. Ja, und vielleicht zum Perlen. Ja, würde ich jetzt sagen, eher nicht so. Sie ist wirklich schwerfällig, die Tastatur. Man muss sich dran gewöhnen, aber vielleicht auch für die ein oder andere Fingerübung, wo man vielleicht die Kraft ein bisschen mehr aktivieren will, ist es nicht schlecht. Ich bin prinzipiell nicht unzufrieden. Also es ist okay vom Spielgefühl. Also das kann man schon machen, auch gerade natürlich für die Preisklasse. Gut, ja, das gehen wir doch einfach gleich bei den Klängen mal weiter. Also du hast jetzt schon einen Piano-Sound die ganze Zeit gespielt. Der kommt bei mir hier so ein bisschen dumpf an. Hast du da vielleicht noch andere Sounds drin? Genau, also das ist ja wahrscheinlich der, wenn du das Gerät einschaltest, dann meldet der sich. Genau, das ist quasi die Nummer 1, der Basissound. Man kann jetzt hier nicht sehen, wie die Klänge heißen, weil einfach kein Display vorhanden ist. Das heißt, man muss dann genau gucken, wie oft man jetzt zum Beispiel Sound gedrückt hat. Jetzt drücke ich mal einmal Sound, gehe also auf den zweiten Klang. Das ist auch ein Klavierklang. Aber das ist aber cool, der hat einen ganz anderen Ausdruck. Ja, der klingt ein bisschen lyrischer, sage ich jetzt mal, ein bisschen sanfter, ja, gerade für solche Intros. Habe ich das hier auch? Ich glaube, da gibt es noch andere. Moment mal. Aha.
Ganz nett. Klingt ganz nett, ja. Und Also ist schön für so getragene Sachen. ja. Ja. Ja, es geht dann hier in die Richtung weiter, also bei Sound 3, Klavier, da hört man, dass es noch ein bisschen weicher wird. Auch schön. Also es sind quasi so auch so ein bisschen so die alten Korg-Klavier-Sounds. Auch nicht schlecht. Das klingt nicht schlecht, ja. Ja, klingt vielleicht ein bisschen pappig. Aber okay, für den Preis, da würde ich sagen, CP70 haben wir schon besser gehört. Aber die anderen akustischen Pianos finde ich sehr schön. Wir können die ja mal vergleichen. Also, dass wir mal die Oktaven durchspielen. Also jetzt klingt es erstmal sehr, sehr ähnlich. Ist ja alles Klavier, gut. Ja, ich würde sagen, gefühlt ist das Thomann doch ein bisschen brillanter und ein bisschen fülliger. Das ist jetzt der Sound 3, den ich hier gewählt habe. Also wenn ich mal zurückgehe in den Basisklang, das kann man hier relativ leicht machen, wenn man auf Piano Play drückt. Ah ja, das wäre natürlich gut. Ja, passt. Ich habe hier auch jetzt den ersten Sound, der ist sehr brillant und sehr füllig. Und vielleicht probieren wir das mit Akkorden mal, wie das, also im Pedal, wie macht sich die Polyphonie des Geräts, ne? Gut. Ja, das klingt super aus. Schaffen die sehr gut. Ja. Das ist wirklich gut. Also, Ordentlich. ich sag mal, für die Preisklasse ist es auf jeden Fall in Ordnung. Und ja, und für die Polyphonie hält auf jeden Fall mit, ja. Okay, wir können aber was Ähnliches mal spielen. Du spielst immer von Ludovico Einaudis. Und so weiter. Lass mal von dir hören. Ordentlich. Also liegen sie eigentlich nah beieinander, wenn Ja. man so ein Thema spielt. Würde ich auch sagen. Ja. Jetzt bei dem Lied hat man es ganz gut gehört, dass die eigentlich nicht weit auseinander sind, ja. Ja, also ich würde mal sagen, also bei beiden, um Etüden zu lernen, sind die beide gut. Ja. Also auch von der Tastatur her, das gefällt mir schon mal gut. Ja, stimme ich dir zu. Gut, E-Pianos, was haben wir da? Ganz charmant, aber ein bisschen leblos, finde ich. Ist ordentlich, kann man so sagen. Also hat einen schönen Bellton. Also, genau. das ist sogar ein bisschen. Kann man sogar richtig reinhauen. Also ich habe hier das iPhone mit der App Toolbox und die verbindet sich über Bluetooth mit dem Piano und ich kann dann darüber die Klänge anwählen. Jetzt habe ich gerade hier das Vintage EP, hatten wir gerade gehört. Vintage EP, E-Piano. Dann gibt es ein Warm EP. Okay, schön. Oder ein Reed EP. Habe ich auch irgendwie anders in Erinnerung, dass ein Wurlitzer wie ein Wurlitzer klingt, aber egal. Kann man machen.
ist okay. Also ich glaube, im Vordergrund stehen hier auch die akustischen Pianos. Die finde ich wirklich sehr, sehr gut gelungen. Und da kann man hier auch sehen, gibt es einen German Grand. Das ist das erste Piano, das wir gehört haben. Bright German Grand, das ist das hellere. Japanese Grand und ein Warm Grand. Das war dieser weichere Klavierklang. Kann man sehr schön solche Sachen spielen. Wunderbare Sache. Also das finde ich schon mal sehr, sehr gut gemacht, diese App. Da kann man auch noch das Metronom einstellen, da kann man sich Favorites speichern und man kann sogar die Sounds editieren. Das finde ich schon mal krass. Also man kann Effekte drauf machen, man kann die, bei den akustischen Pianos kann man die Klangdetails sogar ändern. Aber das haben wir ja schon mal alles in unserem Einzeltest gesehen. Das nur so viel. Ich glaube, das gibt es für das B2 nicht, so eine App. Leider nicht. Man hat, wie gesagt, hier auch kein Display oder sowas. Es gibt tatsächlich nur insgesamt 3 Knöpfe, 4 Knöpfe mit Ein- und Ausschalter und einem Volume-Regler. Man muss sich hier einfach drauf verlassen, was man eingestellt hat und so ein bisschen mitzählen. Die Funktion ist gut, dass man quasi mit einmal drücken wieder auf Sound 1 kommt. So kann man wieder zurückkommen. Okay. Das ist okay. Das muss man einfach gelöst. akzeptieren in der Preisklasse, dass hier einfach dann das Geld wahrscheinlich für die Tastatur und auch den Klang dann einfach investiert wurde. Ja, Ja, absolut. Ist ja einfach gelöst und man soll schnell den Sound finden und spielen. Darum geht es ja auch. Und beide haben aber noch mal eine andere Möglichkeit. Über USB kann man zum Beispiel ein iPad anschließen. Und zwar so, dass auch die Audiodaten übertragen werden. Das können beide Instrumente, aber es gibt einen kleinen Unterschied. Also was man da machen kann, man kann zum Beispiel hier in dem iPad habe ich die App Korg Module. Die verbindet sich sofort mit dem Piano. Ich höre jetzt beide Instrumente. Ich höre das DP28 und ich höre die App direkt über das Audiosystem des Digitalpianos hier. Das ist sehr schön, wenn man beide Sounds hören möchte, aber es gibt leider hier ein kleines Problem. Es gibt eine Local-Off-Funktion nicht, sodass ich differenzieren kann zwischen dem internen Sound und dem externen Sound. Und das also wirklich gezielt mischen kann. Ich glaube, das ist bei deinem B2 etwas anders. Genau. Also ich habe jetzt mal intern den Klaviersound angewählt und habe hinten dran quasi noch ein E-Piano, was ich höre, und kann jetzt quasi die Local-Off-Funktion benutzen. Das heißt, ich schalte quasi den internen Klang aus. So. Und jetzt habe ich quasi nur den sensationellen Scarby Warm Chorus EP, ja, wo ich wirklich super. Und kann quasi jetzt einfach, zum Beispiel bei einem Auftritt, wenn mir die Sounds nicht gefallen aus dem Korg, kann ich jetzt quasi über eine wirklich sehr gute App von Korg, die Module Pro App, verschiedene Sounds ansteuern und auch verschiedene Sounds noch erwerben. Und das muss man sagen, das klingt natürlich dann schon noch mal ganz anders, ja. Ja gut, ich glaube, die App, die schauen wir uns dann sowieso noch mal separat an. Hier haben die immer schon mal wieder erwähnt. Ist auch eine tolle Möglichkeit. Es ist also wirklich ein komplettes Keyboard-Studio. Ja. Das schauen wir uns dann später noch mal getrennt an. Ich glaube, in dem Vergleich hier mit den beiden Pianos können wir sagen, das sind beides wirklich wertige Anfängerpianos. Ich bin mit dem DP28 hier wirklich zufrieden. Tastatur ist gut. Es hat tolle Möglichkeiten, mit den Sounds umzugehen. Es hat eine schöne große Klangauswahl und wirklich auch gute Sounds. Ja, also kann ich quasi über das Korg auch sagen. Die Bedienung ist etwas spartanisch, aber dafür ist ansonsten alles dabei. Ein Notenständer, auch ein gutes Pedal, was sich auch ordentlich spielen lässt. Die Tastatur ist mehr als in Ordnung und sieht auch gut aus. Also ich denke, das sind 2 würdige Vertreter in der Preisklasse. Ja, absolut. Also hier, wer mehr an Sounds möchte, der ist hier, glaube ich, super zufrieden. Ja. Für das Geld auf jeden Fall. Tastatur, wie gesagt, spielt sich gut und auch die Klänge reagieren gut. Das ist alles auf einem guten Anfängerniveau, würde ich sagen. Auf jeden Fall. Prima.